Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5 mit dem lieben Manu. Hallo, guten Tag. Jo, hallo. 800 Super Hot Hatch. Super Hot Hatch. Im Sommer, in der Regensaison. Schmacki Dacki. Oh, Ford Focus. So, immer diese Ford Focus. Ich hab ja grad vorher noch e paar so Bildchen aufgenommen für Thumbnails. Ja. Da haben mir Sachen aufgefallen, die da wären, die dich vielleicht auch interessieren. Na. Und zwar, wir fahren mal gegen KI-Schwierigkeit sehr erfahren. Ja. Wir können diese Einstellung nicht verändern. Warum nicht? Weil das so vorgegeben ist. Es geht nicht schwieriger. Nein. Deswegen kommen wir auch so vierabledern und kriegen wir wahrscheinlich ein Rennen nach dem anderen. Wir fahren nicht einmal auf Profi. Nein. Nicht einmal auf Experte. Oh lol, setz mich. Ja, dafür gibt's aber nur zwei Rennen, weil gewinnen werden wir's wahrscheinlich sowieso. Ja. Ja. Müssen wir mal schauen. Au, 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 ja, bisschen untersteuern. Auf alle Fälle fahre ich mit meinem Ford Focus im Breitbau Bodykit. Me not. Normale Bodykit. Oh, ich find, das Breitbau schaut irgendwie geil aus. Das hat so was Rallye-artiges. Das war Offroad oder Dirt. Das Schlimme ist, ich hab den auf Offroad getuned im Anfang. Ja. Bis dass ich gespannt hab, oh, scheiße, ist Ah, shit, Straße. Straßenrennen. So. Den letzten auch noch geschnuppt. Da vorne ist der Mankel. Ja, ich fahre auf und davon. Papa, ciao. Oh, hart am Limit. Oh. Und Driften ist nimmer so langsam, wie's gewesen ist im Vierer. Nein, definitiv nicht. Also es hilft sogar teilweise. Ja. Wenn du ein bisschen einen Drift hast, gar um die ganz engen Kurven, ist es eigentlich ganz toll angenehm. Solange du ihn kontrollieren kannst, ja. Schnell gewesen. Das hätte jetzt meine Chance sein können für den Manu, aber der hat grad verbaut. So perfekt, wie ich grad die Kurven wieder fahr, musst schon brutal gut fahren. Ich komm zumindest so weit näher dran. Wirklich. Teilweise. Noch nicht täuscht, aber. Weiß nicht. Ah, der Abstand hält sich. Nein, der Abstand hält sich, das hat mich getäuscht. Oh nein, Checkpoint verpasst. Naja, gut. Oh Mann, du musst du machen die Checkpoint. Da wollte ich zu viel. Da wollte ich zu viel von der ganzen Kuchen haben. Erster. Ich bin Förster. Förster from the Wald? Na, ja, das war schlecht. Egal. Ziel. Als Vierster. Als Vierster? Vierster. Das kann doch eine Beleidigung sein. Als Vierster? Winner, winner, no. Chicken Dinner. Was für Chicken? So ein geschicktes Gickerl, das war's wieder mal. Ein Gickerl? Oh ja. Ja. Kann man schon mal wieder essen. Hast gestern gehabt, gell? Ja. Oh, was denkt der Typ gesehen, Wheelspin? Der kennt mich einfach zu gut. Ein 1980er 5er Turbo Renault. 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 Renault, Renault. Renault, Alter. Was machen wir hier wieder mit dem Renault? Neu in der Gegend. Horizon Mexico Rundstrecke. Ja, so neu sind wir nicht mehr. Wir haben schon ein bisschen Spielstunden drauf und wieder. Ja, ein bisschen. Das sieht man ja an den Level, wir haben 31 und 30 schon wieder. Und das Spiel ist einmal heraus, da eine gute Woche. Für uns. Nice. Ah, es gibt aber noch die Hardcore-Sabbels, die wo irgendwie schon wieder 5 Millionen Stunden dran haben. Ja, ja. Die buddern anders, du. Die buddern aber richtig doll rein, du. Innen vorbei an der KI, oh, die Kurven innen vorbei am Monkey. Mann, du! du? Wieso fahren Sie so schnell um die Kurve? Weil ich beide Kurven sehr weit innen genommen hab und dadurch ziemlich viel Beschleunigung gehabt hab. Oh, scheiße. Jetzt hab ich mich zwischen dir und die Wand eingezwickt, das war fehlerhaft. Fehlerhaftes Unternehmen. Ich fahr schon wieder wie ein junger Gott. Warum mir nicht noch ein wenig. Hallo Renault Clio, aller Vater. Ein Honda Civic, du kleiner. Ich versteh nicht, warum mir nicht noch was höher fahren können. Also 1 oder 2 Stufen höher wär ich dann doch gern noch gefahren. Ja, so Profi oder so war vielleicht noch gegangen. Alle was gegangen. Manuel macht sich bereit für einen Angriff und versucht, dass ich mithusch. Wenn er den anderen überholt. Nein, nein, er bremst mich aus. Mann, du, geh weg da! Mann, du! Ah, bis der Nächste erwischt. Ah, das is mir ja wieder ein bisschen. Ja. Deutlich. Ah! Das schreibt sich grad nicht viel. Oh, fast ein bisschen spät bremst, aber es geht gut. Ja, sauber spät bremst. Ja, sauber spät bremst. Oh, ich merk's. Bist entgleist. Ah, schön. Mann, du, kommen Sie noch mal ran hier. Ah. Es hat mir eigentlich nicht so viel Zeit gekostet, die letzte Kurve, aber die davor, oh nein, ich steh schräg. Nein, ich krieg kein gut Exit mehr. Nö, das war's. Zwei Runden hast du ja noch. Ach so! Oh lol, ja, das war's schon. Na, na. Wo bist denn? Ja, die Kurven kannst du einfach durchsemmeln, glaub ich, oder? Ja, Vollgas. Ah, ich muss kurz abbremsen. Also Handling ist von deinem Ford Focus schon ein Traum. Manchmal steh ich einfach schräg in die Kurven. Da kommt mir da auch schon ein bisschen zu voll im Bremsvorgang und dann ist Ensalada Vista. Installa. Installa, installa auf mein Heck Magister. So, perfekto. Ich verlier nicht wirklich viel Zeit, aber kontinuierlich so Sekunden oder so auf die und das merkt man halt. Ja, ich fahr halt einfach brutal gut. Ja, du bist halt einfach der beste Fahrer, du bist. Ich sag's eh, du gehörst in ein Rennauto eingesetzt. Ja, das war auch das. Lassen die halt nicht, gell? Nein. So, Formel aus, Formel aus. Formel aus, ja, Formel aus. Da fahren wir halt nach Brasilien, glaub ich. So ein Formel 1 Auto war's halt, aber da müssten sie eine Kugel umbauen. Kugel umbauen. Weil ich nicht reinpass. Also. Ui! Ah! Weißt du, so, das kann aber wirklich sein. Aber wenn du so drin sitzt, mein ich, also Platzangst darfst du nicht haben. Nein, ich glaub, da müssten sie mich einscheißen. Es war einfach so. Hallo, ich bin's, der Monkey, und ich fahr Formel 1, Alter. So ungefähr, ja. Ja, was soll ich sagen? Erster Event gewonnen. Erste Evanti. Schauen wir mal, ob wir noch einen Wheelspin kriegen oder sowas. Gewinner. I don't think so. Gewinner. Und der stellt sich: Wow, wie der Monkey. So schön, dass du Gewinner hast. Bei mir kommen keine. Null. Okay, nice. Ah, jetzt, oder? Fertig. Ah, Team Blau gewinnt. Ui. Ich bin fertig. Du bist ausgeschieden bei mir. Ach so. Ja, ja. Genau. Na, ich hab's natürlich alleine gewonnen und ich bekomme einen Wheelspin dafür. Oh. Oh, 250.000. Nice. Ich liebe es. Gut, und dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Am Freitag geht's weiter. Forza Horizon 5. Man sieht sich. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Bis dahin. Arrivederci und ciao. Oh, ich hab jetzt eine saubere Spur hingelegt. Der leckt mir am Arsch. Schauen wir mal Kunstwerk nach. Oh, Kunstwerk weg. Ah, ja.